NETFLIXT! NO BLATFLIXT! Viele haben mir gesagt, ich kenne den Song God Damn Nicht von Miyagi, Andy Panda und Amigo und ich würde sehr gerne diesen Song mal abchecken Ich weiß selber nicht, ob ich ihn schon mal gehört habe oder nicht Let's go! Okay, der Song hat natürlich kein Clip deswegen lasse ich das Bild hier so wie es ist gerade Das war geil von Andy Mama, Mama India Ich frage mich gerade, ob ich überhaupt einen Song von Amigo schon mal gehört habe Also ich kann mich nicht daran erinnern, dass ich schon mal einen Song von Amigo gehört habe Hm, vielleicht sollte ich mir auch diesen Künstler mal anschauen Also die Hooks sind immer geil Also ich muss sagen, ich glaube, ich kenne kein Lied von Hajime, wo die Hooks scheiße war Zumindest erinnere ich mich an gar keinen Song Die Hooks waren immer brutal gut Was ist das für eine Stimme, Junge? Jesus Ohne Scheiß, ich wollte doch gerade eben sagen, dass Amigo überhaupt nicht zu Andy Panda und Miyagi passt und dann kommt auf einmal das hier Ah, wunderschöner Übergang, sehr sehr geiler Übergang Ohne Scheiß, ich weiß, was ist das für eine Stimme? Das ist das für eine Stimme? Ich weiß, ob ich die Stimme? Ich weiß, was ist das für eine Stimme? Nein, ich weiß, was ist das für eine Stimme? gemacht hat hier unten so den text hinzugefügt hat also man kann quasi karaoke mäßig das mit singen was geil ist also wer wirklich so ein richtiger fan von miyagi ist und steht auf karaoke solche videos sind immer gut und hilfreich konnierst die im belieben tomorrow no war no war no war wie ein kleihe where is my lion without problem gold with this i am belieben tomorrow schtack fuuu schtack ich habe diesen song ich meine noch nie gehört also ich erinnere mich nicht an diesen song wahrscheinlich das wirklich das erste mal dass ich ihn gerade höre geiler song also nachdem ich heute wirklich gestreamt habe und jetzt mit diesem song angehört aber jetzt kann ich für heute auch feuer machen wir sehen uns ich lasse stehen